Hey zusammen, herzlich willkommen zu unserem ersten Video. Ah, ich sag's dir, da grast dich so in mein Arsch rein. Wunderbar. In diesem Video werden wir uns einfach mal ein bisschen vorstellen und sagen, wie es überhaupt zu dem Kanal gekommen ist und was in Zukunft so für Videos auf dem Kanal werden kommen. Also, vielleicht noch zu uns. Also, ich bin Emeric, sie ist Samara. Wir sind aus dem Aargau, ja, Aargau, Schweiz. Du musst es nicht erläutern. Und ich kann nicht erläutern. Also wir sind Studenten, eine Art, also eigentlich Schüler. Also ich gehe in die Kanti, sie geht in die FMS, weil sie ein bisschen dümmer ist als ich. Und ja, wir sind seit 7 Jahren beste Kollegen. Da überlege ich mir. Wie wir eigentlich auf das Thema gekommen sind, ist eigentlich ziemlich blöd. Also eigentlich ist es eigentlich nur ein Traum gewesen zuerst. Und dann ist er leider Realität geworden. Alte Scheiße. Look for the bare necessities. Just Hey! Hallo? Was läuft? Ey, ich muss dir etwas erzählen. Ich habe bald von uns geträumt. Was? Von uns? Über dem Bett? Was? Hä, was? Okay, auf jeden Fall, ich habe geträumt, dass wir einen YouTube-Kanal haben. Damn. Stell dir vor. Hey, mit uns zwei würde er wahrscheinlich sogar noch lustig werden. Ja, weil. Ja. Ja, weil safe. Ja, ich glaube schon, dass es irgendwie lustig wäre. Hey, ja, weißt du, wie cool wäre das? Ich mein's ernst. Machen wir einen YouTube-Kanal auf. Oh, shit. Alles okay? Nein, ist nicht gewesen. Also, wo sind wir gewesen? Ja, eben. Machen wir YouTube. Really, nigga? Ja, fix. Also, gell, ich mein's ernst. Ja, voll. Why the fuck you lying? Ich auch. Oh mein Gott, ich hab gewusst, du bist dabei. In dem Fall, morgen um 3 bei mir. Bye! Was? Samara? Hallo? The fuck? Ja, und jetzt sind wir da. Ja! Genau. Und vielleicht noch zu unserem Namen. Also der Name ist Gagalaris, weil wir den Kanal halt das zweite machen, haben wir nicht können unseren eigenen Namen nehmen, weil das ein bisschen blöd klingt. Und wenn wir sowieso den Kanal auf Mundart machen. Und wenn wir sowieso den Kanal auf Mundart machen, wenn wir da in der schönen Schweiz sind, wunderbar. Ja, Gagalari steht eigentlich für eine eher tollpatschige Person oder vielleicht auch eine Person, die man nicht mega ernst kann nehmen. Also uns. Ja! Ah, das ist richtig heiß, Alter. Okay, auf jeden Fall. Sorry. Random Fact. Weird Flex, dass ich das weiss. Das ist das Problem, bei der Arktis schmilzt das Eis halt immer mehr. Jetzt, okay, wir machen weiter. Also, zu unseren Videos. Also, unsere Videos werden richtig Comedy und Unterhaltung gehen. Weil wir beide eigentlich auch noch gerne Schauspieler kann auch Sketches drin sein. Und Ja, voll. ja, und Es könnte auch mal irgendwie ein Vlog sein. Einfach da, wo wir gerade Lust haben. Das ist ja fast das und uns Gleiche rein danach ist. theoretisch. Ah Mann, Alter, ah fuck, jetzt schiesst der sich wieder. Das macht mir Angst. Ich bin dann nur am Filmen, ich bin nicht am Joggen. Really? Genau. Weil wir beide noch Schüler sind, oder Studenten, je nachdem, wie man es sieht, haben wir auch nicht so unendlich viel Zeit. Darum haben wir jetzt nicht wirklich einen Zeitplan von jede Woche kommt das Video drauf, sondern es wird eher so sein, wenn wir Lust und Bock haben, das Video zu machen. Weil ich Lust hatte. Wir haben trotzdem gefunden, soll der Zeitfaktor vorerst mal kein Hindernis sein. Und wir machen jetzt einfach mal YouTube, probieren es aus, schauen, wie es rauskommt. Wunderbar. Gut, dann hätte ich eigentlich gesagt, beenden wir an dieser Stelle das Video. Bleibt gesund, bleibt daheim, Ja, wie stay wir. Wir zeigen es gut vor. Ja. 1, Wow. Hast du gewusst? Beim Film Hobbit sind es meistens gar keine Kleinwüchsige gewesen, sondern das sind richtige Menschen, aber mit der Perspektive haben sie so hingebracht, dass es aussieht, als wären Menschen viel kleiner. Das ist einfach alles Perspektive. Ich weiß nicht, ob es alles ist, aber recht viele Perspektiven geschafft. Gell? Faszinierend. Wäre natürlich cool, wenn ihr ein Abo da lasst oder ein Like und dann sehen wir uns Ein Like. beim... Ein Like. Egal. Und dann sehen wir uns, keine Ahnung wann. Ja, beim nächsten Video. Also, ciao zusammen. Haben einen schönen... Aber nicht meine. Dann nimmst du raus. Ja, voll. Psych!